ja, vielleicht ist das jetzt der richtige Zeitpunkt, wo da so bergab geht, ein wenig zu besprechen, was mir so durch den Kopf geht im Moment. Also es ist jetzt so, dass nach so gute 3 Jahren Unzufriedenheit in meiner beruflichen Tätigkeit es jetzt endlich so weit ist, dass auch, ach, das ist stark da, schauen wir da mal kurz. Gut, kurzes Ding, ich weiß nicht, ob das da so rumkommt mit der Kamera, keine Ahnung. Naja, ja, jetzt bin ich 10 Jahre in dem Betrieb und seit 3,5 Jahren stellt sich halt immer mehr Unzufriedenheit ein bei mir. Ne? Und jetzt war es jetzt eigentlich so weit, dass auch meine Vorgesetzten das mehr oder weniger mitgekriegt haben und es jetzt da vor 2-3 Tagen zu einem Gespräch gekommen ist, wie ich mir quasi meine Zukunft vorstelle und ja, über allgemein halt, über so Zufriedenheit, Unzufriedenheit und ich habe eigentlich ganz klar einer gesagt, wie es ausschaut, also dass das für mich nur mehr ein Einkommensplatz ist und ich eigentlich nur mehr da aufs Wochenende hinarbeite. Das haben sie sich gedacht, oder beziehungsweise das haben sie sich so gedacht. Na gut, sie wollen halt jetzt von mir was wissen, wie es weitergeht. Ne? Kann ich ihnen natürlich nicht wirklich sagen. Ne? Weil grundsätzlich würden sie mir eine große Last abnehmen, wenn sie mich kündigen täten. Ne? Das Problem ist halt natürlich einerseits, der jetzige Arbeitsmarkt ist eine Katastrophe und ich muss auch dazu sagen, ich habe bis jetzt noch nie, und ich war in sicher, weiß ich nicht, sagen wir in 7, 8 Firmen habe ich gearbeitet, einmal länger, einmal kürzer, dass jemand unzufrieden war mit mir. Ne? Die waren immer verwundert, dass ich gegangen bin, aber wenn sich bei mir eingestellt hat, so eine Unzufriedenheit oder ja, dass halt irgendwas nicht passt hat oder dass ich ganz einfach was Neues machen wollte, dann habe ich ganz einfach gekündigt. Ne? Nur in den letzten Jahren war es halt wirklich so, erstens einmal habe ich eine kleine Tochter und es ist auch so, dass der Arbeitsmarkt nichts mehr hergibt und ja, früher ist man halt aus einem Betrieb rausgegangen, also so war es zumindest bei mir. In die 80er, 90er Jahre bist du rausgegangen, bist beim nächsten Betrieb und das ist meine wortwörtlich reingegangen und die haben die aufgenommen. Ne? Heute kannst du das vergessen. Ne? Das habe ich schon das letzte Mal gemerkt, vor 10, 11 Jahren, wie ich mich beworben habe. Also ich habe mich auch oft spaßhalber beworben. Ne? Nur so schauen, was gibt es am Arbeitsmarkt. Und vor 10, 11, 12 Jahren war es schon so weit, dass wirklich, ich weiß nicht, da war ich so 34 Jahre, 35, erstens einmal wegen Altersgründen abgelehnt worden bist, das ist ja unglaublich. Und dann sind so ein Brief gekommen wie überqualifiziert. Ja? Das ist ja mein Problem, wenn ich den Job machen will und die zahlen mir auch nicht viel und ich will den machen, was heißt dann überqualifiziert? Dann sollen sie gleich sagen, nein, brauche ich nicht, will ich nicht, fertig. Aber überqualifiziert, da kann doch jeder Kind nur froh sein, wenn er einen überqualifizierten Mitarbeiter kriegt. Ne? Aber gut, so schaut es halt aus. Naja, und jetzt ist halt die Frage, schauen wir da mal hinten, wie geht es jetzt weiter? Nicht? Jetzt haben wir Herbst. Ich möchte halt schauen, dass ich den Winter noch da, also ich sage einmal, immer auf meinem Arbeitsplatz überwintere. Und dann wird mir wahrscheinlich nichts anderes übrig bleiben,
weil sie die aus irgendeinem Grund sträuben, jemanden zu kündigen. Ja? Die dann die lieber so an, und ich habe das schon bei anderen Mitarbeitern mitgekriegt, die halt auch unzufrieden waren und dann halt weg wollten. Du wirst fast nicht gekündigt. Und Schenken da, der schwach. So, kurzes Ding wieder mal. Kann man ein bisschen klettern, wie es das braucht. Da gingen auch so Seil, also so Seil auf, ja, und Lattern, schau. Da gab es im Alltag nichts für mich halt, ne? Gut. Und da geht es jetzt dann runter ins Tal. Ja, wo war ich jetzt da? Ah ja, bei die Kollegen, und die sind dann immer, haben sie es so weit gebracht, quasi, dass sie halt selbst gekündigt haben. Ne? Und das merkt man natürlich jetzt da, bei mir, sag einmal, seit, naja, 2 Jahren, 1,5 Jahre, und jetzt das letzte halbe Jahr merkt man schon, dass da irgendwas quasi im Busch ist. Ne? Also es gibt, also Beschwerden will ich nicht sagen, aber es ist irgendwie so eine komische Stimmung. Ich muss ja dazu sagen, dass meine Arbeitsleistung, sage ich jetzt da, ja, also mein Empfinden, genau so, ich mache es halt nicht mehr mit so einer Freude, ne, das spürt man natürlich, aber grundsätzlich meine Tätigkeit ist ja gleich geblieben und ist jetzt da sicher genau so, wie es vor 8 Jahren war, wo alles super war. Ne. Natürlich, es hat sich auch viel verändert, es hat Umstrukturierungen gegeben, Umbauten, da hat sich natürlich einiges geändert. Das ist keine Frage, das war natürlich auch, ich meine, der Job hat mir wirklich Spaß gemacht. Ich bin jetzt da 31 Jahre Vollzeit berufstätig und das waren wirklich dort von den letzten 10 Jahren, also sage ich mal das waren die schönsten 3-4 Jahre in die 31 Jahre, die ich gehabt habe. Also das muss man sagen. Das, natürlich jetzt ist das natürlich nicht mehr so erfrischend, die ganze Geschichte. Ne? Und wie gesagt, man merkt, dass halt jetzt daran arbeiten, dass es mich aussieht, dass ich halt mein Pinkel packe und gehe. Ne? Und dann, wenn man sich natürlich ein bisschen umschaut, im Internet und so, wieder, und auch teilweise Fernsehberichte, aber gut, das ist ja auch so eine Sache. Der Arbeitsmarkt ist am Ende, nicht? Also es gibt halt wirklich was. Ja, sie versuchen die halt ohne Geld halt irgendwas machen zu lassen, nicht? Irgendeine Schulung oder irgendeinen Scheiß. Was auch dazu kommt, ich habe mich auch jetzt in den letzten 2 Jahren versucht, weil ich natürlich auch gemerkt habe, die Unzufriedenheit wird immer mehr bei mir, dass ich mich verändere innerbetrieblich. Nicht? Ich habe Ansuchen gestellt, da kommt jetzt ein Auto, Vorsicht, und mich auf die Seite stellen. Ich hoffe, ihr seht das. Sehr gut. Und innerbetrieblich zu verändern. Nicht? Also es hätte einige Jobs gegeben, die wurden halt neu besetzt. Und es war aus wirtschaftlichen Gründen, ist mir gesagt worden, nicht möglich, dass ich dorthin wechsle. Ja, also sie wollen nicht. Es waren dann so Sachen wie, ja, sie wissen was wir zahlen und wenn sie jetzt da aufhören, dann finden wir für da keinen mehr. Na, das ist ja schon mal eine feine Geschichte, ne? Wenn du das hörst. Die Lücke, die sie hinterlassen, die wäre zu groß. Naja, ja. Aber ja, ich habe mir dann auch gedacht, okay, ich mache es mit der Arbeitszeit. Ne? Ich war statt Vollzeit nur mehr halbtags und habe mir ein bisschen was auf Zeiten gelegt. Na gut, ist auch nichts. Also sie wollen uns einfach in diesem Sinne, sage ich jetzt da. Da ist was, Moment, wir hören uns später.